Samstagabend in Großenbusek. Osterrock war angesagt im Veranstaltungsort am Schlosspark. Auf der Bühne brachte die Coverband Eve die Menge zum Feiern. Zum zweiten Mal in Folge hatte der Verein Busek Live Eve verpflichtet, die in diesem Jahr ihr 20-jähriges Bestehen feiern und unter dem Motto 20 Jahre live und laut auf Jubiläumstour sind. Das Programm der Band aus Herborn hatte im Vorjahr Vorstand und Mitgliedern so gut gefallen, dass sie Eve gerne nochmals für die Rocknacht engagierten, die unter leichten Variationen den Veranstaltungstitel Busek Live Rockt trägt und nun zum sechsten Mal ausgetragen wurde. Die rund 250 Besucher, die sich trotz klirrender Kälte auf den Weg zum Osterrock gemacht hatten, wurden für ihr Kommen mit einem Querschnitt aus bekannten und beliebten Rocksongs belohnt. Die Songs, mal deutsch, mal englisch, mal aktuell, mal aus vergangenen Tagen, das kam beim Publikum an. Die Zuhörer sangen, klatschten und tanzten zu jedem Song von Eve. Als das Programm um 2 Uhr morgens nach mehreren Zugaben schließlich beendet war, gab es ein begeistertes Publikum, eine glückliche Band und einen zufriedenen Veranstalter. Anhänger der Band können Eve in diesem Jahr voraussichtlich noch 2-mal im Gießener Land erleben. Im Juli bei der Kirmes in Oberkleen und im September spielt die Band auf der Bessröder Kirmes.